Hallo liebe RGB-Freunde, ich bin wieder da und wie ich im letzten Video euch versprochen habe, hätte ich gerne heute eine weitere Hologramm-Lichtsäule vorstellen mit dem anderen Fußstandteil. Wer mir folgt, wird wohl jetzt verstehen, was ich gemeint habe. Das ist dieselbe Aufbau von der Lichtsäule, was ich davor präsentiert habe. Es ist allerdings nur mit anderem Fußstandteil und anderen Controllern verbaut. Ich gehe mal ein bisschen näher dran, um euch zu zeigen, wie dieses Fußstandteil aufgebaut ist. Das ist jetzt mal so ein Fußstandteil, ist ja auch aktiv beleuchtet. Das wäre jetzt der obere Rand, der da schon so aussieht wie ein weißes Glas. So, die Lichtsäule verfügt über B-Controller-System. Diesmal ist das alles auf Fernbedienung gesetzt. Das heißt, die Lampe wird von Fernbedienung gesteuert. Unterstützt natürlich auch Soundeffekte. So sieht die von der anderen Seite aus, von der Rückseite. So, wir haben auch Frontknopf, mit dem wir ausmachen können und wieder anmachen. Man kann es natürlich auch mit Fernbedienung machen. Und auf dieser Seite haben wir noch so ein weiteres Knopf. Damit tut man wechseln zwischen den Controller 1 und Controller 2. Also mit dem Schalter. So. Die Säule ist ja unverändert geblieben. Allerdings mit anderen Auslegungen von ganzen Diodentechnik, und obendrauf haben wir auch natürlich unseren Kugel, der auch beleuchtet ist und in dem guten und glänzenden Design gemacht ist, passend zu dem ganzen Säule. So, ich würde jetzt mal vorschlagen, dass wir die Säule einfach anmachen und gucken, wie die da funktioniert und was die da abliefert mit den Lichteffekten. So Leute, die Säule läuft. Jetzt erstmal mit dem Controller 1. Wir gucken, was da alles so an Lichteffekten dabei ist. Ich kann ein bisschen so umschalten, um euch zu zeigen. So funktioniert der Fußstandteil, was man sieht. Und genauso die Kugel. So, wir gehen mal die Lichteffekte mal ein bisschen durch, dass ihr sehen konntet, wie diese Säule jetzt mit Lichteffekten umgeht. Sind auch einige mit dabei. Also das wird jetzt bestimmt einem oder dem anderen nicht so schnell langweilig werden. Also die Lichtsäule verfügt schon über eine sehr große Menge von Lichteffekten. So, das ist jetzt mal wie bei allen anderen meinen Lichtsäulen. Die ist ja vielfältig, dass man da nicht unbedingt gezwungen ist, nur die Lichteffekte ansehen, die da vorgespeichert sind, sondern man kann die Lichteffekte dementsprechend verändern, wie man es halt gerade haben will. Ich werde jetzt mal nicht großartig angreifen, sondern nur so ein bisschen so umschalten, um euch zu zeigen, was da alles so mit dabei ist bei der Säule. So, ich würde jetzt vorschlagen, dass wir zu dem zweiten Controller wechseln und mal dort auch reinschauen, was dafür so Lichteffekte gibt. So, wir haben jetzt Controller 2 aktiv mit seinen Lichteffekten. Ich würde jetzt mal auch hier noch ein paar Effekte abspielen. Ich spiele jetzt mal keine vorgewählte Effekte, sondern einfach der Reihe nach, was kommt, das kommt. Dass ihr mal ein bisschen auch Einblick bekommt, wie es bei diesem Controller mit Effekten aussieht. Was da alles so mit dabei ist. Allerdings muss ich jetzt sagen, auch wegen der Helligkeit der Lampe, die verfügt ja auch über jede Menge Power.
Das bedeutet in dem Fall, wenn es auf der Kamera mehr oder weniger gut sichtbar ist, ich habe die Lampe jetzt mal fast auf Minimum runtergedreht. Von der Helligkeit. So sieht man auch sehr gut die Halogrammen, die dabei entstehen, was ich da auch in einem Video davor gemeint habe, mit den Sternen, die da auf der Säule entstehen. Also die Lichtsäule ist ja auch genauso wie die andere davor, ist hier 360 Grad beleuchtet, das heißt rundherum um die Lampe entstehen die Effekte. Also und so weiter. Also da gibt es wirklich mal um die circa 300 oder sogar mehr Lichteffekte, die man damit erzeugen kann. Das ist wohl gemeint nur bei dem einem Controller. So, ich würde jetzt sagen, dass wir die Lampe jetzt mal umsetzen auf Soundeffekte und schauen wir dort rein, was da alles mit dabei ist. So Leute, ich habe jetzt mal Controller 1 mit Soundeffekten aktiviert. Wir gucken, was passiert. So Leute, ich schalte einfach rum zwischen den Effekten. Nicht wundern, falls wenn irgendwas sich verändert und ihr wollt den Effekt zu Ende gucken, weil manche Effekte sind wirklich langläufig. So, ich würde jetzt mal vorschlagen, dass wir zu dem Controller 2 wechseln und gucken wir mal, was da alles so gibt mit den Soundeffekten. So, der Controller 2 läuft.
geil, was solche Lichtsäulen drauf haben. So Leute, ich hoffe, ich konnte euch mal auch diese Säule im recht guten Licht präsentieren und zeigen. Diese Lichtsäule steht ja auch zum Verkauf. Also wer sowas haben will, gerne meldet euch bei mir. Die Kontaktdaten sind in der Beschreibung hinterlegt. Per WhatsApp oder Anruf, was auch immer. Ich bedanke mich für eure Zeit, die ihr genommen habt, um dieses Video anzuschauen. Danke auch für nette Kommentare und Likes. Und ich verabschiede mich auf diese Note und sage ich mal bis ins nächste Video. Schaltet mal einfach auf meinen Kanal, da kommen bestimmt noch viel geile und richtig krasse Sachen. Danke, bis dann, ciao.